Sie hatten sich beide so herzlich lieb. Spitzbübeln war sie, er war ein Dieb. Wenn er Schelmenstreiche machte, sie warf sich aufs Bett und lachte. Der Tag verging in Freude und Lust, des Nachts lag sie an seiner Brust. Als man ihn ins Gefängnis brachte, sie stand am Fenster und lachte. Er ließ ihr sagen, oh komm zu mir, ich sehne mich so sehr nach dir, ich rufe nach dir, ich schmachte. Sie schüttelt das Haupt und lachte. Um sechste des Morgens ward er gehängt, um sieben ward er ins Grab gesenkt. Sie aber schon um achte, trank roten Wein und lachte. Sie schüttelt das Haupt und lachte.